Avery In den Hauptrollen Und endlich sind wir raus hier aus diesem blöden Ich fürchte, das war noch lange nicht alles hier Oh oh Da wird's knapp Und hier wird's auch knapp Ich würde sagen, lieber hier Oh oh, da ist ja auch eine So, okay Wir müssen hier durch Ja, den Schlüssel hatten wir letztes Mal gefunden Das passt schon, hau rein da, das Ding Dann los Oh oh Wenigstens wurden wir nicht in Stücke gesprengt Äh, ja, wenigstens Aber wir haben's kuschelig Ja Noch nicht ganz Moment Oh Fast, nochmal Einmal noch Oh, immer noch nicht Das gibt's doch nicht Komm her Ah, fast Komm her Oh Ach, das geht nicht Komm her Einmal noch Jo Oh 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 Das war knapp Das war richtig knapp Komm, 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 komm Oh Das hab ich nicht mehr ganz geschafft Alter Schwede Zumindest müssen wir nicht alles neu machen Wow Oh Alter Schwede Was geht hier denn ab Wow Wow An Explosion haben wir hier nicht gespart in dem Spiel Krass Danke, Captain Avery Wie in alten Zeiten, hm Elena Elena Hey Hey Elena, komm schon Elena Mein Mein Feld Nein, das glaub ich nicht Nein Das ist nicht witzig Du hast doch schon viel Schlimmeres angestellt Mann, ich hab fast einen Herzinfarkt bekommen Lass mal hören Hört sich doch gut an Dir ist klar Dass wir jetzt für alles quitt sind, was ich je angestellt hab, ja? Ja Ja, für alles Nein Nicht mal ansatzweise Mann, du hast überall Dreck Weißt du, dass du eine komische Vorstellung von Romantik hast? Ja Ja Ja, das hab ich schon mal irgendwo gehört Alles gut? Alles gut Das muss Sam sein Komm Sam So, nun Du Komm nicht so lange Zu da Kein Entkommen Das nächste Kapitel Oh Ich bin da so voller Freude runtergesprungen Oh, wir müssen hier Okay Hm Wo müssen wir hier jetzt lang? Da nicht, ne? Oder? Schnucki! Wo bleibst du denn? Da geht's nicht weiter Hier runterlassen? Nee Oh Shit Ups Oder wir müssen Auf der anderen Seite Weiter Das ist aber fies hier Bleibt ja eigentlich nur diese Seite übrig Jo Oh Das sieht ja gut aus Heilige Scheiße Das ist ein Schiffsfriedhof Schon imposant, ne? So So Schnucki Wir müssen weiter Nur mal gucken Wo es hier weiter geht Hm Erstmal hier, wa? Oder? Ja Jop Das sieht gut aus Halleluja So So Da müssen wir uns fest So Hier rüber Ich Ach du Shit Ja Das ist Ja Komm Wir müssen zu Hier Ich muss irgendwie zum Start Oh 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 shit, shit, shit Können wir da nicht hoch? Nein Wieso springt der denn runter? Verdammte Axt Ich wollte da ran springen Verdachst Da Oh Geh mal ein bisschen Entdeckung hier Komm mal runter da Rauf, rauf, rauf Und runter Nein Oh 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 Nein Du geh da doch runter Manchmal hakelt die Steuerung irgendwie ein bisschen Ja Dem ist mal Das ist der wichtigste Oh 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 Nein Huh Unsere schöne Deckung Kann man da nicht rüber springen Wow Alter Schwede So, okay Ich weiß gar nicht, wo ich hier zuerst anfangen soll Meine Güte Hier rüber Wow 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 So Den erst Ich bin gleich weg Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Ah, Schiete Ich hab's gewusst Hast du ja überhaupt keine Sonne hier Und wieder der blöde Der blöde Sniper So So So, runter, runter Oh, jetzt lebt der wieder stundenlang nach hier Nee, du Komm, komm, komm Geh weg, geh, weg, geh, weg, geh, weg, geh, weg, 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 weg Hier hinter Rüber, runter Hinter So, hier hast du eine Chance So, den haben wir Den nächsten Oh, oh Und wieder rüber Und wieder hin Oh, oh, oh Oh, oh, oh Das war knapp Da oben muss auch noch irgendwo so eine Ratte sein Oh, oh, oh Oh, der hat eine Granate Gib her Nein, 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 nein Schnell dahinter bleiben Der da oben, der ist richtig gut Der ist schnell Das gibt's ja gar nicht Wow, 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 wow Yo, ganz klare Sache Was war das denn Was soll das denn werden Was soll das denn werden Absolut keine Sonne Absolut keine Sonne Was ist das denn für ein Schwachsinn Das ergibt ja jetzt überhaupt keinen Sinn hier Ich muss hier weg Keine Sonne Was soll das denn Was soll das denn jetzt Also das ist ja nur totaler Blödsinn Schon wieder tot Das kann ein bisschen dauern Würde ich sagen Das kann ein bisschen dauern Da ist ja überhaupt keine Sonne Ich muss hier irgendwie rein Damit ich überhaupt irgendeine Chance habe So Den haben wir Wow, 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 wow Das war es schon wieder Ja, mit der Sniper Sieht es natürlich schon Ein kleines bisschen besser aus Und immer wieder von vorne Die ganze Geschichte Du geh doch da rüber Was machst du denn So Erstmal ein bisschen erholen Ja Die muss ich 80 mal treffen Damit die endlich mal umfallen Ich muss da irgendwie hoch Das haben die mich hier gleich eingekesselt Hier hoch, hier hoch Hier hoch, hier hoch, hier hoch, hier hoch Nein, was machst du denn Oh Totaler Schwachsinn Totaler Blödsinn Ich nehme die Granate Totaler Quatsch Da ist doch Die nehmen wir auch mal Eine ganze Armee Das finde ich jetzt Superschwachsinnig leckerlich Auf einmal Eine ganze Armee Da ist Absoluter Schwachsinn Tut mir leid Also da habe ich Das ist einfach nur Schwachsinnig So Du hast erstmal Schönen Headshot abgekriegt Du Alte Dreck So Man Jetzt Wom gehst du da nicht rauf Bis das auch so sportlich So Das ist aber auch zum Katzen hier Man Jetzt trifft ihn noch Hoch, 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 hoch Zwei Stück, yo Ganz klar Ganz klare Sache Drei Stück Drei Stück sind das Drei Stück Das kann doch nicht mehr wahr sein Drei von diesen Maschinenpistolen Fritzen hier Unfassbar So Ich versuche jetzt noch einmal Und dann machen wir hier einen Cut Sonst wird es dann auch für euch Beschlankweilig würde ich sagen Ich habe absolut kein Mittel Gegen diese Ätzenden Viecher hier Oh nein Ja, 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 ja Hoch, hoch, hoch Oh, ich kriege diesen Idioten nicht zu fassen Das gibt es doch wohl nicht Jetzt habe ich mir die wieder weg vom Fenster Nun lauf doch Lass doch los Was macht ihr denn Oh, das ist ein Spaßvideo So, echt So, das war in letzter Sekunde hier Alter Schwede Das ist doch ein Sniper Einen habe ich Einen habe ich Unfassbar Lass los, lass los Jo Jetzt können wir hier schwimmen So, ein bisschen abgelenkt Geh doch auf die andere Seite Hallo Was machst du denn Auf die andere Seite Wo ist die Ratte Hier rüber Ich weiß nicht, wo der ist Ich sehe den Oh, jetzt ist er da natürlich genau drin Verdammt, der Axt Ich nehme mal die Oh, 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 oh Mann, du lauf doch Das sind noch mehr Das gibt es doch nicht Das gibt es doch nicht So, meine Lieben Wir machen hier einen Cut Wir sterben zum 28. Mal Bis zum nächsten Mal Haut rein Vielen Dank fürs Zuschauen Und Tschüss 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 Tschüss